Sage mir, dass du Mikrobiologin bist, ohne zu sagen, dass du Mikrobiologin bist. Ne, Kitty? Deine Kühlschränke sind voller Proben und Blutagerplatten. Du hast auch noch zusätzlich Proben eingefroren und du besitzt einen Steriofen und 2 Brutschränke, zig Becher und Labormessbecher und dein Lieblingsgerät ist der Vortexer und du hast Bücher rund um die orale Mikrobiologie.